Ja, hallo zusammen, ich bin der Tobias. Und ich bin die Anna. Ja, es freut uns, dass ihr den Weg zu uns gefunden habt. Und ja, heute ist es endlich soweit. Es geht auf unsere erste Athen-Wanderung. Die erste Athen-Wanderung, die hat uns ins Panitha-Gebirge geführt. Und zwar vom Stadtteil Thrakomakedonis aus, den wir mit dem Bus erreicht haben. Genau, sind wir mit dem Bus hingefahren und dann direkt am Stadtrand ging die Tour sofort abenteuerlich los. Über Stock, über Stein, mit Kraxeln, Gipfel war mit drin. Ein Gebiet, wo vor wenigen Jahren schon ein Waldbrand gewesen ist. Also da war ordentlich was geboten auf dem Weg. Ja, und noch dazu wurde es dann sehr schnell und für unsere Verhältnisse zu früh dunkel. Genau. Wenn man den Sommer gewohnt ist beim Laufen, ja, im Winter ist weniger Zeit. Ja. Genau, waren wir ein bisschen in Zeitnot am Ende. Aber das wollen wir jetzt gar nicht so weit ausführen. Das zeigen wir euch jetzt gleich Genau, im wir haben Video. alles auf Bild festgehalten. Und ja, dann würde ich sagen, Kommt einfach mit und wir schauen es uns zusammen an. Startpunkt unserer Tour war am Ortsrand des Athener Ortsteils Thrakomakedonis. Und es war sogleich ein abenteuerlicher. Ja, Echt jetzt? ja. Nee. Nein, das geht anders. Hier lang. Da ist der Weg. Hier ist der Weg. Ich spring doch da jetzt nicht runter. Da, hier geht der Weg lang. Nachdem das erste Hindernis überwunden bzw. umgangen war, ging es nicht weniger abenteuerlich weiter. Unwegsam durch Gestrüpp, über Felsen und auf schmalen Pfaden wanderten wir bergan in Richtung unseres ersten Zwischenziels, der Hütte Bafi. Bevor wir aber die Hütte erblickten, kam zwischenzeitlich schon der höchste Punkt unserer Tour in Sicht, der Gipfel Ornio, nebst darauf befindlichem Sendeturm. Bis dahin war es aber noch ein langer und anstrengender Weg. 2,5 Kilometer. Tobi ist schon fertig. Der Tobi, der ist nicht fertig. Der ist erst am Ende des Tages fertig. Ein Weilchen später kam dann auch die Hütte in Sicht. Da hatten wir wohl noch ein paar Höhenmeter vor uns. Ein kleines Highlight der auf einem Wanderweg ungewöhnlichen Art war ein mit Christbaumkugeln behängter Baum. An der Hütte angekommen, hatten wir eine schöne Sicht auf den Ornio. Allerdings, jetzt gab es erstmal ein kleines Päuschen für uns. Frisch gestärkt machten wir uns an den letzten Anstieg. Nach einem kurzen Stück eine Straße entlang machte unser Weg dort weiter, wo er an der Hütte aufgehört hatte, fordernd bergan.
Letztlich war es geschafft und uns bot sich eine herausragende Aussicht. Bergab ging es nach kurzem Abstieg über Felsen etwas entspannter weiter als bergauf in Richtung der zweiten im Panitha-Gebirge befindlichen Hütte, der Hütte Flamburi. Angekommen, entschlossen wir uns recht spontan, die weitere Abstiegsroute umzuplanen. Statt ein kurzes Stück zu unserer Aufstiegsroute hinabzuwandern, entschieden wir uns, einem Schild, welches in Richtung Thrakomakedones wies, zu folgen. Eine zum einen sehr gute, zum anderen aber auch eher abenteuerliche Entscheidung, wie sich gleich zeigen wird. Nach kurzer Zeit erreichten wir ein Waldbrandgebiet, welches einige Jahre zuvor entstanden ist. Was zunächst noch als überaus faszinierender Wegabschnitt begann, entpuppte sich alsbald als sportliche Krabbeltour über und unter kreuz und quer liegenden Bäumen und Büschen hindurch. Immerhin, es war noch ein Weg mit Flatterband markiert. Trotz der Wegmarkierung war es eine sehr zeitraubende Angelegenheit, hier voranzukommen, was letzten Endes dazu führte, dass es immer dunkler wurde. Blick auf Athen war dann natürlich top. Fürs Weiterkommen war es eher schwierig. So kam es auch, dass es gerade dunkel war, als wir am Stadtrand ankamen. Ja, das war sie gewesen, unsere erste Athen-Wanderung. Ja, und wie ihr gesehen habt, sind wir auch direkt aus dem Bus in die Natur gefallen und nicht nur in die Natur, sondern in die Wildnis. Wildnis hinein. Also es ging gleich richtig zur Sache beim Weg, über Felsen, über Stock, über Stein mit Kraxeln. Schön bergauf, ja. Schön bergauf, genau, also war ordentlich was geboten gewesen. Da waren wir auch sehr positiv überrascht. Ja, hätte keiner mit gerechnet. Nö, also ich hätte nicht gedacht, dass man direkt ab Ortsrand Athen gleich Ja. so ordentlich wandern kann. Also da hat uns doch Ja. überraschend viel Spaß gemacht dann auch. Ne? Und
Ja, hatten eine Tour vorgeplant über die erste Hütte zum Gipfel. Und ja, ab da haben wir tatsächlich ein bisschen spontan umgeplant. Die andere wollten noch ganz zur zweiten Hütte. Haben wir die mit eingeplant und ab der zweiten Hütte haben wir dann nochmal umgeplant, weil da wollten wir eigentlich auf die Aufstiegsroute wieder runter. Dann haben wir dieses Schild gesehen. Ja, da war ich natürlich gleich sehr glücklich. Und dann hat er gleich gesucht auf Komoot. Genau, dann habe ich gleich mal geguckt, Ob das geht. ob das da runter passt, ob wir da auch hinkommen, wo wir hinkommen wollen. Und ja, also so weit, so gut. Und da kein Warnschild stand, haben wir gedacht, ist schon in kam Ordnung. dieses Waldbrandgebiet, genau, also kein Hinweis, kein Nix. Und da wird es dann auch, ja, zum einen war total faszinierend, da durchzulaufen, zum anderen halt hinten raus auch, ob der Tatsache, dass es dann schon dunkel wurde, ein bisschen abenteuerlich, ne? Weil das war dann alles doch sehr. Genau, das war eigentlich unser Hauptproblem. Der Weg war zwar schwierig zu laufen, war aber ganz gut markiert. Also man hat ihn Mit dem eigentlich Flatterband, nicht genau. verloren. Nur ja, mit dem Zeitdruck war es dann ein bisschen schwierig. Genau, ja, zwischen den Jahren wurde es halt dann doch etwas früh dunkel. Ja. Und ja, quasi mit Dunkelwerden sind wir dann ins Ziel eingelaufen. Gut. Ja, aber lange Rede, kurzer Sinn. Tour war super, hatte richtig Laune gemacht und Die lässt jetzt auch hoffen für die nächsten beiden Touren. Die sind nämlich genauso schön gewesen. ja, da wollen wir aber noch gar nicht so viel erzählen. Wir belassen es für dieses Mal dann dabei. Ja, dann würde ich doch sagen, Sehen wir uns bei der nächsten Athen-Tour wieder. genau, nächsten Sonntag. Euch wie immer viel Spaß beim Wandern. Ja, bis dahin.